Eine Schülerin wollte noch etwas von mir wissen. Eine Sekunde. Es geht um das richtige Einstecken. Wenn wir richtig einstecken, schauen wir, dass wir dieses lange Ding, auch Shirt genannt, da hineinbringen. Das ist ziemlich klein. Wenn man das genau sieht in der Kamera, das ist nicht einfach. Deswegen, wichtig, dieser Bereich wird mit drei Fingern umschlossen, die anderen zwei Finger sind frei. Das Prinzip ist, wir machen das obere Loch kleiner als das, wenn wir das hineinfinden, sind wir auf jeden Fall da drin. Drei Finger, die anderen zwei Finger liegen oben und zwischen diesen Daumen und Zeigefinger empfangen wir das Schwert. Nummer 1. Nummer 2, unsere Hände sind auf derselben Höhe. Die Hand und die Hand sind auf derselben Höhe. Das Schwert wird aufgestellt, damit, wenn ich daherkomme, die Schneide nach vorne zeigt. Normalerweise schlagen wir das Blut ab und würde ich jetzt die Hand so lassen, dann wäre das das Resultat. Von der Seite gesehen bringe ich die Hand knapp vor meinen Bauch, damit, wenn ich abrutsche, ich da mich davon abhalte, da hinter meinem Schwert zu kommen, so wie es mir passiert ist mit dem scharfen Schwert. Das war so und dann habe ich mir meinen Daumen fast abgeschnitten. Also, drei Finger hin. So. Und dann das Empfangen. Immer zuerst empfangen, dann die linke Hand nach vorne. Das heißt, bis die Spitze da ist, mache ich nichts mit der linken Hand. Der Fehler ist, die Leute wollen einstecken. Wollen das Schwert in die Scheide geben. Brauchen wir nicht. Wir brauchen nur die Scheide über das Schwert. Das ist die Essenz. Empfangen. Vorwärts geht. Man sieht nicht die Scheide. Wer so macht, wer das hört, wird im Dojo meines Meisters rausgeschmissen. Man darf nichts hören. Die Idee ist, dass wir im Wald unterwegs sind und die Ninjas hinter uns her sind. Und wenn man so macht, sind wir schon von Schuriken und Pfeilen durchbohrt. Deswegen drei Finger zumachen und linke Hand machen. 3 Finger, linke Hand nach vorne. Ziehen, linke Hand nach vorne. Nicht einstecken, linke Hand nach vorne. Hey, arigatou gozaimasu.